So, hallo, danke, dass Sie hier sind. Ich wurde gebeten, Ihnen etwas zu erzählen zum Thema des Zappers nach Dr. Hulda Clark. Mein Name ist David Amrein, ich bin der Gründer vom Dr. Clark Zentrum und wir vertreten das ganzheitliche Therapiekonzept nach Dr. Hulda Clark. Das ist ein ganzheitliches Konzept, das nicht auf einer bestimmten Therapieart beruht, wie viele andere Konzepte, sondern eigentlich auf einer Vorgehensweise von Dr. Clark. Sie hat die Patienten ausgetestet, sie hat das über 40 Jahre lang gemacht und hat dann aufgrund von ihren Testungen dann versucht herauszufinden, was sind die tatsächlichen Ursachen der Erkrankungen und hat dann diese Ursachen dann therapiert auf verschiedenste Art und Weise. Sie hat sich dabei der pflanzlichen Medizin bedient, sie hat sich der Nährstoffmedizin bedient, sie hat auch eben Frequenzen verwendet, also Elektrizität, und davon sprechen wir heute. Und es gibt einige Elemente ihrer Therapie, die besonders bekannt sind. Ich stelle an diesen Messen immer wieder fest, dass viele Menschen vor allem die Leberkur nach Dr. Clark kennen, also die Leberreinigung mit dem Olivenöl, wo die ganzen Steine rauskommen, ist eine sehr spannende Sache. Man weiß oft auch, dass zum Beispiel die Zahnsanierung sehr wichtig ist bei Dr. Clark oder überhaupt die Sanierung der Wohn-, Lebensumgebung, um sich nicht mit Giftstoffen und anderen Dingen zu belasten. Und ein Teil von der Therapie von Dr. Clark, der auch recht bekannt ist, ist eben dieser Zapper. Der Zapper ist ein elektromedizinisches Gerät und hat, ich sage jetzt mal, den Vor- und Nachteil, dass es sozusagen als Allheilmittel gilt. Das ist immer so eine Sache mit diesen Allheilmitteln. Die haben ihre Fans und dann haben sie ihre Feinde. Und ich möchte heute einfach mal einen Überblick geben über die Elektromedizin an sich, das ins Geschichtliche ein bisschen einfügen und dann, dass man die Perspektive sieht, um was geht es hier überhaupt bei diesem Clarkschen Zapper. Dass der Mensch ein energetisches Wesen ist, diese Erkenntnis gibt es schon ganz lange. Etwas vom Ältesten, was man kennt, ist die asiatische Kampfkunst. Ja. Also man hat schon immer gekämpft und dann hat man diese Kampfkünste entwickelt und in der Kampfkunst wird sehr oft eben von dieser Körperenergie gesprochen, von dem Qi. Ich hatte vor ein paar Jahren in Berlin selbst mal die Möglichkeit, einen gewissen Maître Tong zu sehen, der Begründer einer Kampfkunstart, die sich Quankido nennt. Und dieser Maître Tong hat so ein Schauspiel, das er gerne wieder mal vorführt. Und zwar besteht das darin, dass er einige seiner Schüler nimmt in verschiedenen Positionen. Diese positionieren jeweils eine Ananas, zum Beispiel auf dem Kopf, auf dem Bauch, auf dem Nacken irgendwo. Und die stehen dann da so rum. Und er kommt mit dem Schwert und schneidet diese Ananas entzwei, also die da auf dem Schüler liegt. So. Und das Erstaunliche an dem Ganzen ist, er macht das blind. Ja. Also er lässt sich die Augen verbinden und macht dann in einer Sekunde macht er diese ganzen Ananas kurz und klein, ohne dass er irgendwas sieht, ja, mit einem scharfen Schwert. Also das ist eigentlich sehr eindrücklich. Und der Kritiker könnte jetzt sagen, dazu braucht es kein Qi, das ist halt Körperkontrolle und so weiter.
Nur behaupten all diese Kampfkünstler seit Tausenden von Jahren, dass also da dieses Qi eine wichtige Rolle spielt, die Körperenergie, sich zu spüren, sich aufzubauen, die pumpen dann auch dieses Qi vor den Kämpfen und so weiter. Also die Erkenntnis, hier findet irgendetwas auf einer energetischen Ebene statt, die gibt es schon ganz lange. Es gibt auch andere Phänomene, die man auch schon lange kennt, bespricht, zum Beispiel die Telepathie. Ich will jetzt hier gar nicht darauf eingehen, ob das wissenschaftlich belegt ist oder nicht, aber sicher ist das eine Sache, die schon ganz lange bekannt ist, von der man spricht, von der man glaubt, es gibt sie. Die Chinesen haben eben dieses Konzept der körperlichen Energie des Qi, haben die beschrieben und haben auch im Detail dann beschrieben, wie diese Energie entlang diesen Bahnen läuft, die man dann eben die Meridiane nennt. Das gibt es auch schon über 2000 Jahre, daraus wurde dann die Akupunktur entwickelt, die Akupressur, und es ist eigentlich ein ganzes Konzept der Gesundheit und der Therapie, die aus diesem ganzen Konzept fließt. Auch Magnettherapie kennt man schon seit über 2000 Jahren. Man weiß, dass schon die alten Chinesen auch mit magnetischen Steinen therapiert haben. Auch da eine Therapie, die aus der Beobachtung kommt. Man kann mit diesen magnetischen Steinen arbeiten. Es scheint irgendetwas zu passieren. Und man hat eigentlich mit diesen einfachen Mitteln der natürlichen magnetischen Steine hat man therapiert und hat erkannt, hier passiert irgendwas. Über die Jahrhunderte wurden weitere Phänomene beschrieben. Ich behaupte auch zum Beispiel die Homöopathie nach Hahnemann hat es im 18. Jahrhundert beschrieben. Es wird ja viel besprochen, ob das jetzt hier irgendwas Chemisches ist, ob diese Potenzierung wirklich stattfindet, ob man das beobachten, nachweisen kann. Die Frage für mich ist es wirklich eine chemische Sache oder nicht vielleicht doch eine energetische? Ich weiß es nicht, ich bin kein Homöopath. Es ist ein interessantes Phänomen. Auch zum Beispiel Therapie mit Licht wurde immer wieder beschrieben. Sebastian Kneipp hat in seinem Buch beschrieben, ein Kapitel, das hieß, der Einfluss des Lichtes auf die Gesundheit. Ja. Sebastian Kneipp, ich bin da ein bisschen ein Fan von ihm. Ich finde erstens finde ich, was er sagt, ist gut, und zweitens ist er auch unterhaltsam. Ja. Vor allem, wenn man das Buch jetzt so liest und dann heißt das, so sollt ihr leben. Also da kommt so dieser Pfarrer, der da auf der Kanzel steht, sieht man gerade so vor sich und erklärt einem, wie man leben soll. Unter anderem gehört da auch mit dazu die geregelte Lebensweise, finde ich immer so schön, die geregelte Lebensweise. Und auch eben Licht, also man soll ins Licht gehen, weil das halt ein grundlegender Aspekt des Menschseins ist. Licht, auch ein elektromagnetisches Phänomen, ein energetisches Phänomen. Also man kann ganz viele Beispiele finden, wo die energetischen Aspekte auf die Gesundheit einwirken und wo das beschrieben wurde. Ja. So richtig los ging es dann so im 18. Jahrhundert, wo man dann sich intensiver mit der Elektrizität befasst hat. Auch die Elektrizität kennt man eigentlich schon ganz lange. Das Wort Elektron ist eigentlich griechisch und heißt Bernstein, weil man schon vor über 2000 Jahren wusste, wenn man einen Bernsteinstab reibt, dass dann der sich auflädt und dass man dann so lustige Dinge machen kann, zum Beispiel, dass man die Haare dann so hochzieht mit der Elektrostatik. Und
Thales von Milet hat das schon beschrieben. Es gibt auch andere elektrische Anwendungen, die schon ganz alt sind. Zum Beispiel kennt man die Bagdad-Batterie. Das ist eine Batterie, die 2000 Jahre alt ist, die mit Traubensaft betrieben wurde. Ja. Was man damals vor 2000 Jahren mit der betrieben hat, weiß ich nicht, weiß man auch nicht, aber jedenfalls die gibt es. Gut, so richtig los ging es dann eben im 18. Jahrhundert. Da kam dann zum Beispiel Benjamin Franklin, hat einen Blitzableiter entwickelt, hat er einige Phänomene beschrieben. Es kam der Italiener Galvani, der hat da mit seinen Froschschenkeln experimentiert. Und da kam eben die Elektrizität in die Physiologie. Man hat dann erkannt, dass da sehr vieles, was im menschlichen Körper abgeht, auf einer elektrischen Ebene abgeht. Und das hat dann schnell mal dazu geführt, dass man sich gefragt hat, ob man dieses Phänomen der Elektrizität auch für die Medizin verwenden kann. So die ersten Anwendungen in der Elektrizität, die waren mehr noch spielerischer Natur. Es gab diese Elektrisierungsmaschinen. Ja, man hat dann so Maschinen gebaut, die haben eigentlich nichts weiter getan, als sie haben einen elektrisiert. Die Leute fanden das lustig. Man ist dann auf Schaubühnen mit denen rumgetingelt und die Leute konnten was bezahlen und konnten sich dafür elektrisieren lassen. So, also der menschliche Spieltrieb hat da mal als erstes funktioniert. Dann aber hat man sich gefragt, ob man nicht doch was Nützliches auch damit machen kann. Und dann kamen eben viele Anwendungen in der Elektromedizin. Ich nenne hier nur ein paar, damit Sie sehen, dass es sehr vielseitig ist. Also eigentlich, wir sprechen hier von Elektromedizin, Elektromagnetismus, das heißt, wir haben da mal Elektrizität und Magnetismus und das ist eigentlich nur eine physikalische Kraft, aber die hat ganz viele Auswirkungen und auch ganz viele Therapien, verschiedene Therapien, die daraus entwickelt wurden. Also man kennt zum Beispiel eben die Lichttherapie, Tageslichttherapie, Infrarotlichttherapie, Farbtherapie, das sind alles elektromagnetische Therapien. Die ganze Geschichte der Magnete, die Permanentmagnete, die pulsierenden Magnete. Es gibt da zum Beispiel dieses Papimi, das ist so ein ganz extrem starkes pulsierendes Magnetfeldgerät. Gibt es auch viele Studien darüber. Also ich habe selber keins, aber soweit ich das beurteilen kann, ist das eine sehr effektive Sache. Und es gibt auch sehr spezifische Therapien. Zum Beispiel gibt es diese sogenannten Tumor Treating Fields, um einfach mal ein Beispiel zu nennen von einer ganz spezifischen Anwendung. Da wendet man ganz niederschwellige elektrische Felder auf einen Tumor an und hindert den Tumor bei der Zellteilung. Das hat man alles im Detail untersucht und nachgewiesen. Und die Wirkungsweise ist einfach, wenn sich diese Zelle teilt, gibt es den sogenannten Spindelapparat und wenn man da Elektrizität drauf gibt, dann funktioniert das alles nicht so recht und ist eine Anwendung, die jetzt sehr spezifisch da entwickelt wurde. So, bei der ganzen Geschichte darf man etwas nicht vergessen und das ist, die Chinesen haben also von diesem Qi gesprochen und wir sprechen jetzt von der Elektromedizin. Und man kann sich fragen, ob diese Körperenergie des Qi und diese Elektromedizin überhaupt dasselbe ist. Also ist das überhaupt elektrischer Natur oder ist das was ganz anderes? Es gab diesen einigermaßen lustigen, wie hieß er, Albert Abrams, der die Radionik entwickelt hat. Muss ein sehr begabter Mensch gewesen sein, hat auch allerlei Auszeichnungen gehabt.
und hat sich dann sehr oft lustig gemacht über die nicht wissenschaftliche Medizin und hat dann doch selbst so gegen Ende dann die Radionik entwickelt, die unter anderem Geräte gebaut hat, wo er auch deklariert hat, dass sie zum Beispiel sehr viele Kabel drin haben, die aber überhaupt nicht angeschlossen sind. Und er hat gesagt, das kommt auch nicht drauf an, weil es geht gar nicht um diese Elektrizität, sondern es geht um die anderen energetischen Dinge, die da so passieren. Also ich lasse diese Frage jetzt hier einfach mal offen, ob dieses Qi, diese Körperenergie und die Elektrizität überhaupt irgendwie in der gleichen Kategorie sind oder nicht. Aber wenn man so verschiedene Therapien anguckt aus der energetischen Medizin, da muss man das immer ein bisschen unterscheiden. Also es gibt Therapien, die sagen, sie basieren eben mehr auf dem Mentalen oder Spirituellen und andere, die sind dann doch sehr physikalisch. Und der Zabernach-Clarke ist eindeutig im physikalischen Bereich angesiedelt und da mögen Zusammenhänge bestehen, aber das muss man hier klar trennen. Einer der ersten Exponenten, die sich sehr intensiv mit einer elektrizitätsbasierten Therapie befasst haben, ist Royal Raymond Rife. Das war ein Elektrotechniker, sage ich jetzt mal, ein Techniker in den 20er Jahren, hat er damit angefangen, dass er ein Mikroskop entwickelt hat. Er hat ein Mikroskop entwickelt, das, wie er behauptet hat, Dinge viel stärker vergrößern kann, als jedes normale Lichtmikroskop kann. Und dieses Mikroskop von Royal Raymond Rife, das gibt es tatsächlich. Er hat 5 davon gebaut, mindestens eines ist erhalten, aber nicht funktionsfähig und man weiß nicht so genau, wie das funktioniert hat, aber er hat jedenfalls mit diesem Mikroskop gearbeitet und hat da eben viele Dinge gesehen, die vorher noch keiner gesehen hat. Und dann hat er eine Therapie entwickelt, die eben auf elektromagnetischen Frequenzen basierte. Und mit der hat er vor allem Krebs therapiert. Und das wurde dann auch untersucht. Es wurden 2 klinische Studien gemacht, die gibt es auch. Eine davon an der University of Los Angeles. Und also das hat dann ein bisschen Furore gemacht, die ganze Geschichte, wurde auch in den Zeitungen etwas darüber berichtet. Und dann ist das halt dann das Unvermeidliche passiert, dass Raymond Rife dann angegriffen wurde und er hat dann eigentlich über die Jahre den Mut verloren und wurde zum Alkoholiker und ist dann eigentlich ohne, dass man ihn noch groß kannte, ist er dann irgendwann verstorben. Und es ist dann vor, ich sage mal 20 Jahren vielleicht, hat jemand ein Buch geschrieben, das heißt The Cancer Cure That Worked, also die Krebstherapie, die funktioniert hat. Und hat diese Geschichte von Royal Raymond Rife darin besprochen. Und es gibt auch jetzt noch viele Geräte nach Rife, die man kaufen kann, man kann die anwenden. Kleines Problem bei der ganzen Sache ist, die ursprünglichen Arbeiten von Rife selbst, die sind eigentlich nicht erhalten. Also so ganz genau weiß das niemand, ob das, was man heute als Rife-Therapie macht, ob das wirklich mal die Rife-Therapie von Rife selbst war. Und wenn Sie jemals in der Lage sind, dass Sie irgendwelche genialen Erfindungen machen und dann angefeindet werden, dann tun Sie mir einen Gefallen, also bevor Sie sich dann ins Grab trinken, schreiben Sie es doch bitte auf und hinterlassen Sie es irgendwie der Nachwelt, dass wir dann auch wissen, was es eigentlich war. Ist immer ein bisschen schade, wenn das dann so verloren ist. Gut, also das war Rife. Also gemäß den Studien, die da gemacht wurden, muss das sehr erfolgreich gewesen sein. Man weiß es heute nicht mehr so genau. Von einer anderen Seite kam dann die Elektroakupunktur.
Man kannte die chinesische Lehre von den Meridianen und dann kam mal auf die Idee, dass man vielleicht auch so eine Akupunktur oder eine Akupressur mit Elektrizität machen könnte. Und man hat diese Elektroakupunktur entwickelt und die hat dann kennengelernt ein gewisser Dr. Voll, ja, und der hieß Reinhold Voll und viele von Ihnen kennen die Elektroakupunktur nach Voll, EAV, ja, und er hat dann mit der experimentiert, das war ein Arzt, und er hat unter anderem dann sehr mit Forscherinstinkt und auf physikalische Art und Weise hat er sich darauf spezialisiert, dass er eben den Körperwiderstand an diesen verschiedenen Meridianpunkten physikalisch gemessen hat. Ja, das ist eine sehr interessante Sache, weil da kann man jetzt nichts darüber sagen. Also er hat das gemessen, das sind Messwerte, können Sie und ich, können wir auch messen, das ist so. Also die Körperwiderstände an diesen verschiedenen Punkten, die sind dann ganz anders, die kann man messen und dafür gibt es diese Geräte, diese EAV-Geräte. Und er hat dann, ist einen Schritt weiter gegangen und da kommen wir jetzt schon ganz langsam Richtung Dr. Clark, nämlich er hat nicht nur Therapie gemacht mit Elektrizität auf den Meridianpunkten, sondern er hat dann auch diagnostisch ausgemessen. Also er hat die Veränderung dieser Widerstände an den Meridianpunkten hat er gemessen und hat geguckt, was passiert, wenn ich die sozusagen reize. Also ich mache jetzt hier ich teste jetzt Produkte aus oder Giftstoffe oder Therapeutika und gucke, wie verändert sich jetzt dieser Messpunkt. Und das hat also zu einer ganz neuen Diagnostik geführt, die EAV-Diagnostik. Und in dieser Familie, dieser ganzen Geräte, die daraus entstanden ist, von denen gibt es ja heute ganz, ganz viele. Ja. Ja, auch die Bioresonanzausmessung beruht eigentlich auf dem. Und eines der Geräte war das Dermatron. Ja, und das Dermatron war das Gerät, das Dr. Hulda Clark 1963 hat sie so eins gehabt, beziehungsweise 1963 hat sie angefangen zu therapieren, hat dann irgendwann so ein Dermatron gekriegt und hat dann ihre Patienten eben ausgemessen und das war eigentlich die Grundlage von der ganzen Therapie nach Clark, dass sie die Messungen gemacht hat und dann herausgefunden hat, um was geht es da überhaupt. Ja. Das Vorgehen war eigentlich so, dass sie einfach gesagt hat, ich habe jetzt 100 Diabetespatienten, ich messe die alle mal aus und ich gucke, was ich da mal so finde. Und dann hat sie da gemeinsame Nenner gefunden und hat gesagt, das muss es jetzt sein. Und das waren dann oft Giftstoffe und bestimmte Parasiten oder zum Teil andere Krankheitserreger. Und das hat sie dann therapiert. Und eigentlich der Beweis sozusagen von dem, dass sie die richtigen Schlüsse gezogen hat, war dann halt, wird jetzt dieser Diabetes besser oder nicht. Wenn der nicht besser geworden wäre, dann wäre das Ganze ein Trugschluss gewesen. Aber sie hat dann gesehen, wenn ich jetzt das therapiere, dann wird das tatsächlich, verändert sich das und wird besser. Gut. Also die bioenergetische Messung, Grundlage auch der Dr. Clark-Therapie. Dr. Clark war auch eine Hobbyfunkerin, das heißt, sie war sehr begabt in Sachen Elektronik, sie hat auch dauernd sich irgendwas zusammengebastelt und hat sich dann die Überlegung gemacht, wenn es doch möglich ist, dass ich jetzt hier mit dieser EAV-Testung sozusagen die Patienten austeste, dann müssen doch die Dinge, die ich hier teste, eine Frequenz haben. Ja, es ist ja eine Resonanzmessung. Das heißt, man muss eine Frequenz mit der gleichen Frequenz gegenmessen und dann gibt es eine Resonanz und dann weiß ich, diese Sache ist hier. Und wenn es kein Resonanzphänomen gibt, dann ist die Sache eben nicht vorhanden. Also,
Der Gedanke war, die Dinge müssen ihre eigene Frequenz haben. Und dann hat sie eine Weile lang dann angefangen, die verschiedensten Dinge auszumessen. Sie hat dann ihre eigene Frequenz gemessen und hat gesehen, ich habe irgendwo eine Frequenz zwischen 1000 Kilohertz und 2000 Kilohertz. Ja. Das hat sie einfach gemacht, indem sie einen Frequenzgenerator genommen hat und sich selbst gemessen hat und geguckt hat, wo gibt's Resonanz. Und dort bei den Frequenzen, die man selbst aufweist, da gibt es dann Resonanz und sonst eben nicht. Dasselbe hat sie gemacht mit den verschiedenen Parasiten, mit Bakterien, mit Viren und so weiter und hat dann eine Liste gemacht mit all diesen verschiedenen Erregern, die sie so gefunden hat und was die für Frequenzen haben. Und diese Liste finden Sie nach wie vor im Buch von Dr. Clark. Heilung ist möglich, heißt das, ist hinten drin die Liste mit all diesen Erregern, die sie ausgetestet hat. Die nächste Überlegung war dann, was passiert jetzt, wenn ich diese Frequenz als therapeutisch an den Patienten anlege. Ich habe also jetzt gesehen, Patientin hat zum Beispiel Clostridien, ein bestimmtes Bakterium, an den Zähnen zum Beispiel, und die Clostridium hat diese Frequenz, sagen wir mal 380 Kilohertz. Was passiert jetzt, wenn ich diese Frequenz dem Patienten anlege? Ja, das war eigentlich eine Frage davon, das mal auszutesten. Kann sein, dass nichts passiert, kann sein, dass das therapeutisch wirkt. Könnte ja auch sein, dass das Bakterium sich freut, hier kommt meine Frequenz. Und sie hat das dann ausgetestet und kam zum Schluss, man kann also einen Erreger therapieren, indem man ihn mit der Eigenfrequenz eben zappt, also elektrisch behandelt. So. Und sie hat dann diese Therapie so entwickelt, dass sie eben die Patienten ausgetestet hat. Dann hat sie eine Liste gemacht mit all den verschiedenen Erregern, die sie gefunden hat, und hat dann jedes einzelne dann durchgezappt. Also das waren dann immer 3 Minuten oder 5 Minuten oder 7 Minuten mit dieser Frequenz vom ersten Erreger, vom zweiten, vom dritten, vom vierten, und das war dann immer eine ganz lange Geschichte, weil dann ging mal die Messung 1 Stunde und dann ging die Therapie 1 oder 2 Stunden und dann war man also mal schnell einen halben Tag so beschäftigt mit einem Patienten. So, aber na gut, das hat funktioniert. Das war eigentlich sehr effektiv, aber halt ein bisschen aufwendig. Sie hat dann herausgefunden, dass es einen bestimmten Parasiten gibt, der besonders wichtig ist. Das ist der menschliche Darmegel, und hat ihren Sohn gebeten, dass er so ein kleines Gerät macht, ne, etwa vielleicht so in der Art wie so, dass man es so nach Hause nehmen kann, so ein kleines Ding, was man dem Patienten mit nach Hause geben kann, und dass sie dann zu Hause einfach diese eine Frequenz des menschlichen Darmegels dann so für sich zappen. Und das hat der Sohn von Dr. Clark, hat so ein Gerät gemacht, und sie hat das ausprobiert und hat auch funktioniert, und hat dann aber gemerkt, dass dieses Gerät nicht nur diesen einen Erreger eben zappt, sondern anscheinend das ganze Spektrum auf einmal. So, woran lag das? Dieses Gerät war batteriebetrieben, der Frequenzgenerator aber nicht. Ja. Und dann hat sie das Signal sich angeguckt und festgestellt, der Unterschied war, dass beim Frequenzgenerator die Schwingung war positiv-negativ, plus, minus, plus, minus, plus, minus. Also man hat hier eine Schwingung, die im positiv-negativen Bereich ist. Der Zapper selbst aber, da er batteriebetrieben war, Zapper hat sie nachher diesem Gerät gesagt, war also war entweder 0 oder plus. Ja, der Unterschied war also, dass hier die Schwingung nicht plus minus war, sondern nur plus 0, plus 0, plus 0. So. Und das ist eigentlich die Definition vom Zapper, es ist ein pulsierender Gleichstrom. Ist eigentlich eine sehr einfache Geschichte.
Und sie hat das unabhängig so eigentlich zufällig entdeckt, aber sie ist nicht die Einzige, der das aufgefallen ist. Es gab nämlich, und das war nur etwa 2 Jahre vorher, gab es eine wissenschaftliche Arbeit zu diesem Thema von Carley und Lyman, waren die Forscher, und die haben gemerkt, dass man das HIV-Virus abtöten kann mit eben ganz geringen pulsierenden Gleichströmen. Die haben auch das publiziert, haben das auch im Detail untersucht. Woran liegt das? Weil das Virus, wenn man das so behandelt hat, wurde nicht etwa zerstört. Ja, unter dem Elektronenmikroskop sah das immer noch etwa gleich aus, sondern es wurden Proteine auf der Oberfläche des Virus verändert, sodass nachher eben er sich nicht mehr eigentlich andocken konnte an die Zellen. Ja, also es war hier, der Effekt war also einer, dass die Oberfläche des Virus verändert wurde. Ja. Dr. Clark ist natürlich eine Exponentin der ganzheitlichen Medizin, von dem her Anwendungsmedizin, also sie hat ihre Beobachtungen gemacht mit den Patienten und hat sich nicht so sehr darum gekümmert, was genau der Mechanismus dahinter ist. Also ich kann Ihnen im Detail hier nicht sagen, wie der Zapper genau funktioniert, ich kann Ihnen nur sagen, dass er funktioniert, denn das hat sie ja getestet. Die Studie von Lyman und Carley wurde aufgenommen von einem bestimmten Bob Beck. Ja, Bob Beck hat den Blutzapper gemacht, der heißt auch Zapper, hat aber eigentlich mit dem Clark-Zapper nur beschränkt etwas zu tun. Und er hat auch ein Gerät gemacht, das einfach das Blut mit Elektrizität, aber mit viel höherer Spannung dann eben zappt. Und diesen Blutzapper von Bob Beck, den kennt man heute noch. Ich denke, es ist auch ein gutes Produkt. Ja. Wir haben es selbst nie angeboten im Vertrieb, weil es sind doch 50 Volt und da bin ich immer ein bisschen vorsichtig. Ja. Weil, also ich habe den auch schon ausprobiert und da geht schon ziemlich was ab bei 50 Volt. Also da sind wir schon fast wieder bei diesen Elektrisierungsmaschinen. Ja. Gut, also Bob Beck hat seinen Zapper entwickelt, Dr. Clark hat ihren entwickelt und der hat nur so irgendwo zwischen 9 und 15 Volt, ist so ein typischer Strom. Und es ist eigentlich nicht unbedingt so, dass er viel effektiver ist, wenn man einen stärkeren Strom anlegt. Also mehr ist auch da nicht unbedingt immer wahr. Die Studie von Lyman und Carley mit dem HIV hat gezeigt, dass es irgendwo so einen idealen Punkt gibt, wo der therapeutische Effekt am besten ist und nachher ist es eigentlich nicht nur nicht nützlicher, sondern der Effekt wurde dann auch wieder schwächer. Ja, also man braucht hier gar keine starken Ströme, um einen Effekt zu erzielen. Man muss sich bewusst sein, dass wir hier, wie ich das jetzt dargelegt habe, von 2 ganz separaten, unterschiedlichen Effekten sprechen. Das ist mir wirklich wichtig, dass Sie das jetzt alle hier mitnehmen. Dr. Clark hat also beschrieben, die Biostrahlung, wo jedes Ding seine eigene Frequenz hat und sie hat therapiert jedes Ding mit seiner eigenen Frequenz. Ja. So, andererseits hat sie auch festgestellt, dass eben ein pulsierender Gleichstrom eine bestimmte Wirkungsweise hat und die ist unabhängig von der Frequenz. Das sind 2 völlig unterschiedliche Dinge. Das wird immer wieder ein bisschen verwechselt. Ja, wie ist es jetzt? Jetzt hat sie doch von Frequenzen gesprochen, jetzt kommt die Frequenz doch wieder nicht darauf an. Es sind einfach 2 unterschiedliche Dinge. Pulsierender Gleichstrom ist der Zapper und man hat auch die Therapie, die sie beschrieben hat, wo eben man mit gezielten Frequenzen arbeitet. Das Gerät, was ich dann entwickelt habe,
kombiniert einfach die zwei, man hat mal den Zapper an sich selbst, also das ist einfach pulsierender Gleichstrom, ist unabhängig von der Frequenz, muss man auch nichts einstellen. Man kann aber natürlich auch diese Frequenz modulieren, dass man dann zusätzlich also den Zapper-Effekt hat mit dem pulsierenden Gleichstrom, aber auch spezifische Frequenzen verwendet. Ja, ist einfach eine Kombination dieser zwei Effekte. Sie können gerne bei uns am Stand vorbeikommen und sich näher informieren. Die Zeit hier ist sehr kurz. Ja, ich empfehle auch immer, das Buch von Dr. Clark zu lesen, weil da eigentlich alles im Detail drin steht. Was mir zum Schluss vielleicht, ich habe noch 3 Minuten, noch wichtig ist, wie sich jetzt diese ganze Zapper-Geschichte eigentlich in die Therapie nach Dr. Clark einordnet. So, wenn man das Buch von Dr. Clark ein bisschen oberflächlich liest, dann könnte man zum Schluss kommen, es braucht ja gar nichts anderes als nur den Zapper. Sie sagt ja, man zappt einfach und dann ist alles gut. Ja. Und so einfach ist es natürlich doch nicht. Ja. Also es ist ein wichtiger Bestandteil der ganzheitlichen Therapie. Es ist eine sehr nützliche Sache. Ich habe auch schon sehr, sehr erstaunliche Rückmeldungen gekriegt. Die war zufällig die Frau eines alten Freundes von mir, die hatte jahrelang chronisches Müdigkeitssyndrom, hat alles probiert, 5 Jahre lang. Und dann am Schluss Zapper und dann war das wie weggeblasen. Meine Theorie war dann, wenn sie vor 5 Jahren den Zapper gebraucht hätte, hätte es wahrscheinlich nicht so gut funktioniert. Sie hat ja noch vieles anderes gemacht. Sie hat saniert, sie hat dieses und jenes gemacht und dann hat eben am Schluss der Zapper noch den Unterschied gemacht. Also ich finde, Zapper ist ein sehr nützliches Instrument. Die Leute können es zu Hause machen. Man kann also den Therapieeffekt fortwährend aufrechterhalten, ja, zusätzlich zu dem, was man zum Beispiel in der Praxis noch macht. Man kann es kombinieren mit all diesen anderen Elementen, von denen Dr. Clark spricht, den verschiedenen Kuren, der Leberkur, Darmkur, Parasitenkur, der Sanierung, Zahnsanierung und so weiter. Man muss sich auch bewusst sein, den einfachen Ausweg gibt es leider so nicht wirklich. Ja, wenn die Leute zum Beispiel schlechte Zähne haben, dann ist eigentlich da einfach eine Zahnsanierung angesagt und man kann nicht denken, man kann jetzt einfach nur zappen und dann ist alles gut. Man muss also die Zahnsanierung auch machen. So ist es ein ganzheitliches Konzept und der Zapper ist hier ein wichtiger Bestandteil davon. So, meine Zeit ist um. Ich danke Ihnen für die Aufmerksamkeit. Stand ist F25, dort sind wir. Meine Kollegin, die Frau Karugati, die testet auch Leute aus und wir sind also da. Wenn Sie irgendwelche Fragen haben, können Sie bei uns vorbeikommen. Vielen Dank.